gesündigt habe ich gesündigt voller lust in einer umarmung die warm und brennend war gesündigt habe ich umschlossen von armen so heiß und stark und fest wie eisen im becher funkelte der rote wein in seinen augen funkelte die lust und auf dem weichen lager zitterte mein leib vor trunkenheit auf seiner nackten brust gesündigt habe ich gesündigt voller lust sein körper zitterte er sprach kein wort du großer gott ich weiß nicht was ich tat fernab und ganz allein an jenem stillen ort vorruf war auch sagt